Hoi zusammen, du hast Crown Cletus oder der Chris. Ich hoffe, es geht euch gut, ich hoffe, alles klar. Leider nicht ganz so viel Zeit und allgemein ja nicht so ganz viel auf dem Channel gelaufen, eigentlich nichts. He? Für das möchte ich mich in dem Sinne entschuldigen, die fehlende Unterhaltung. Aber jede freie Minute, die ich momentan eigentlich zur Verfügung habe, spende ich halt mit dem Forza Horizon 3, weil das gefällt mir ausgezeichnet. Hey, das Game ist fast in allen Belangen perfekt. Grafik, das Spielerlebnis, die Freiheit, das Online-Erlebnis, das Tuning, Karren, die ganzen Decals. Es ist wirklich, wirklich ein super rundes Paket. Ich hätte es nicht gedacht, neben Doom, also mein absolutes Game vom Jahr, das Forza Horizon 3 ist wirklich jedem zu empfehlen, der eine Xbox One hat und auch nur im Entferntesten auf Games steht. Ja, das bin ich eben wirklich recht am Suchten. Habe ich eigentlich schon lange nicht mehr so grindet. Das letzte Mal war auch im Diablo 3 gewesen, vor ein paar Jahren. Aber momentan bin ich hier den Goliath Circuit am Runden drehen und bin jetzt irgendwie auch schon über Level 200. Nicht, dass das wirklich eine Rolle spielt, aber es zeigt halt auch, wie viel Engagement das man hat. Sonst bringt das Level eigentlich gar nichts. Ja, nebenbei läuft eigentlich nicht allzu viel. Diese Woche kommt ja jetzt Mafia 3 raus, wo mich noch Mühe interessiert. Und nächste Woche ist ja dann schon PlayStation VR. Dort habe ich mir ein paar Games vorbestellt. Mal schauen, wie das wird. Bin auf jeden Fall sehr gespannt. Jetzt hier noch eine kleine Verlosung zu machen, und zwar das FIFA 17. Für Xbox One ist das. Und dort habe ich einen Code vergeben, eine digitale Version, weil ich selber null Interesse habe. Ja, wer Interesse hat, eben am FIFA 17 ist, glaube ich, auch das Neueste mit dem Typ vorne drauf. Sorry. Ja, mit Fußball kenne ich mich nicht so gut aus mit Games. Aber das ist jetzt hier nicht das Thema, das war das kurze Update gewesen. Ich melde mich sicher bald wieder und wenn ihr Interesse habt, so ein bisschen mehr vom Forza Horizon 3 zu sehen und zu hören, dann gebt Bescheid, dann können wir das vielleicht schon irgendetwas einrichten. Ja, das wär's. Habt's gut und bis gleich. Tschüss zusammen.